Brudock und die Kölner Frühbrauerei haben sich zusammengetan und King Kölsch gebraut, das Kölsch aus Berlin. Und das kommt mit einer richtig schönen, ja, ungetrübten, goldenen Farbe daher. In der Nase, getreidig, brotig, zitrussig und so eine schöne, fruchtige, esterige Note. Ja, cheer ist der Symbol. Getreidig, Weißbrot, grasig, schöne, leichte Würze, ein bisschen Mandarine, Zitruszester. Milde, bittere, leicht, aber super frisch, eine moderate Süße und schön knackig. Definitiv ein schlanker Körper, eine schöne, spritzige Kohlensäure und eine glatte, super, super süffige Textur. Im Nachtrunk strohig, grasig und eine deutliche, bittere und genauso deutlich geht auch die Frucht ein bisschen zurück. Für mich eine schöne Interpretation des Bierstils Kölsch, gemacht von Frühkölsch zusammen mit Brudock. Wenn ihr die ganze Geschichte über dieses Bier wissen wollt, müsst ihr jetzt mal ein langes Video bei YouTube schauen. Hier klickt ihr gerne auf Folgen für weitere Bierverkostungen.